Ich bin ein Künstler ohne Stellung und werde wie ein Füns gefeiert. Als ich ging, um frei zu sein, hast du's nicht eingesehen. Mir sicher ist auf dir jetzt klar, dass mein Fortgehen richtig war. Ich seh nur, du hast vergessen, den du Unerfolg verdankst. Wenn du nicht mehr auf mich hörst, wirst du scheitern. Was mach ich denn so weit? Du komponierst so kompliziert, ich kann nichts anders. Du lebst wie ein Zigeuner, du musst frei sein. Du hast deine Mutter getötet, deine Schwester verraten und mir zerreißt du das Herz. Vater, sieh zu mir um, ich bin ihnen sein, weil ich bleibe ihr so. Vater, ich habe dich verloren. Vater, ich habe dich verloren. Ich will dich wieder sehen. Ich habe geglaubt, du wärst hergekommen, um dich mit mir zu freuen. Du hast gedacht, ich wäre hilflos ohne dich. Und alleine würde ich meinen Mut bald bereuen. Wenn ich dir sage, schau her, ich habe dich nicht enttäuscht. Siehst du da nicht richtig hin? Und lässt mich stehen. Warum kannst du mich nicht lieben, wie ich bin? Ja, du hast recht. Auf mich ist oft dein Verlass. Ich vergesse meine Pflicht. So geht alles. Ich habe Hunger nach Glück. Ich greife nach dem Augenblick. Ich kann nicht verzichten. Ich will es auch nicht. Das Kind, das ich gewesen bin, steckt noch immer in mir drin. Das war gut. Warum kannst du mich lieben, wie ich bin? Ich suche nach dir und kann dich nicht erreichen. Ich spreche mit dir, doch du hörst mir nicht zu. Und das Schlimmste ist, ich weiß nicht, warum ich dich verloben habe. Ich kann nicht sein, wie jeder ist. Und ich kann nicht sein, wie du bist. Statt allen zu gefallen, muss ich werden. Wenn ich niemals werde ich wieder Sorgen vor sich sein, wie in Wintertagen. So kann ich niemals werden. Werde ich die Erinnerung daran, wie einen Schatz in mir tragen. Es gibt mein Schluss. Wenn ich nicht nur in meinen eigenen Weg gehe, jetzt umzukehren, wer darf ohne Sinn. Ist das nicht eher zu verstehen. Warum kannst du mich nicht lieben, warum kannst du mich nicht lieben? Wenn ich nicht lieben, wie ich bin. Wie ich bin. Ich bin. I gemacht, wie eine Schatz in mir.